Jobs. Also, ich wurde wieder als Penner beleidigt. Das müsst ihr euch mal geben. Ich als Penner. Ich bin seit Jahren arbeitslos. Ich habe keine Wohnung, aber ich bin kein Penner. Also es ist jeden Tag dasselbe. Ich stehe morgens auf, trinke meinen Kaffee und gehe zur Arbeit. Das Erste, was ich erkenne, ist, dass Joachim in irgendeiner Ecke schläft. Ich hätte schon längst die Arbeit, aber diese Dreckskameltreiber, die klauen uns die Jobs, die kommen in unser Land und denken sie nicht falsch von mir. Ich habe nichts gegen Ausländer, solange sie halt in ihrem Land sind. Wir sprechen ihn drauf an mit Harald, alles schön und gut, reden über seine Probleme. Also ich will jetzt ehrlich sein, der Harald, der geht mir langsam auf die Nerven. Mein Kumpel Harry, der hat mir jetzt eine Wohnung versprochen. Also es reicht von Sozialhilfe. Von Sozialhilfe her reicht es, das kann ich zahlen. Wobei das eigentliche Problem ist, dass wir nur ausländische Autos bekommen, keine deutschen. Ich meine, wir jeden Tag irgendein Citroën, andere Autos, was weiß ich. Er hat gesagt, das ist so gut wie sicher. Da über ihm in diesem Haus, da ist noch was frei. Wieso kommt nicht einmal das Auto, das ich liebe, mein Traumauto, der Audi RS7? Jetzt ist die Debatte mit dem ganzen... Diese ganze Flüchtlinge, das habe ich in der Zeitung gelesen. Mülleimer im Park. Immer nur Citroën, alles Mögliche. Das ist das eigentliche Problem. Aber wenn jetzt da die Kameltreiber kommen, dann zieht die da oben vor mir ein, weil statt die zahlt ja nicht mehr. Und zwar kriegen die mehr Geld, als wir für Sozialhilfe. Also ich weiß nicht genau, wie viel Geld die kriegen, aber ich könnte wetten, das ist mehr. Die neuen Vermieter, die sollen anscheinend aus Afrika kommen. Ich kann es verstehen, dass es dort täglich neue Probleme gibt, aber so übertrieben. Die sollen mal wieder in Irland gegangen. Ne, also wirklich nicht schlecht für mich, denke ich, hab nichts hier gesehen. Aber ja, tut mir leid. Verstehen Sie mich bitte nicht falsch, aber Autos haben einen sehr hohen Wert und ich liebe sie.